Drei Sternzeichen, die zum Steinbock passen und drei Sternzeichen, die nicht zu ihm passen. Jungfrauen und andere Steinböcke schätzen und respektieren den Antrieb dieses Zeichens und haben Verständnis für den Wunsch, perfekt zu sein. Skorpione wissen, dass hinter diesem Zeichen mehr steckt, als man denkt, denn sie werden selbst oft missverstanden. Löwe, Zwilling und Schütze hingegen halten den Steinbock für übermäßig ernst und schwerfällig. Für tägliche Horoskope und mehr schaue auf dem YouTube-Kanal Horoskop Club vorbei.